So, da ihr hier schon steht, Ja, Mann. hi. Du kommst am Samstag arbeiten. Samstag kann ich Ohne nicht, wenn kann ich du, vergessen. du kommst am Samstag arbeiten, du hast Verantwortung, du hast Familie zu Hause. Du kommst Samstag hierher. Deswegen kann ich nicht. Kannst du bitte am Samstag arbeiten? Nein, auf keinen Fall. Weißt du was? Ja, okay. Bei dir verstehst, aber du musst am Samstag arbeiten kommen. Genau. Also Alkan, eingetragen. Warum musst du nicht kommen? Du weißt, warum du kommen musst? Warum? Guck mal, du hast Frau, du hast Kinder, ja? Du hast Alimente zu bezahlen. Okay? Das heißt, du bist gebunden zu arbeiten. Ja, und du? Ich bin Single. Ich könnte jetzt gehen und ich hätte keine Verpflichtungen zu bezahlen oder sonst was. Richtig Was ich meine? Arschgeil.